Trauerschnepper-Männchen Trauerschnepper-Männchen können kontrastreich schwarz-weiß oder ähnlich den Weibchen braun-grau gefärbt sein, haben aber stets einen weißen Stirnfleck. Trauerschnepper brüten in Baumhöhlen. Gerne aber auch in Vogelnistkästen. Die einfache Gesangsstrophe des Männchens ist nur kurz. Trauerschnepper ernähren sich vorwiegend von Insekten, die im wendigen Flug gefangen, von Blättern und Ästen abgelesen oder vom Boden aufgenommen werden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017